Hallo miteinander. Herzlich willkommen zu einem Let's Play Minecraft. Es ist ganz normales Minecraft. Weil ich auch wieder müssen merken, Feed the Beast, es hat sich so verändert. Ich weiß auch nicht. Ich muss wieder alles neu erlernen, auf das habe ich keinen Bock. Ich bin auch schon alt, wisst ihr? Also, mein Hirn, das macht nicht mehr so wie bei einem 16-Jährigen, oder? Also, ich muss ein bisschen aufpassen und auf meine Gesundheit schauen, sonst habe ich dann noch einen Herzinfarkt. Oh mein Gott, nein, so weit ist es schon noch nicht. Aber ja, ihr wisst, was ich meine. Ich bringe den Scheiß nicht in den Kopf rein, was da alles neu ist. Und ich habe auch keine Lust mehr, zum alles nochmal lesen. Weil ich habe gewusst, wie man Macerator macht. Ich habe gewusst, wie man das Bio-Zeugs macht. Und jetzt hat sich wieder alles verändert und ich kann das gar nicht machen, was ich so haben will wie vorher. Und zum Kotzen. Darum ist das ein stinknormales Minecraft 1.5.2. Ja, ist es. Und ja, ich spiele einfach mal ein bisschen. Ich will das noch. Ich probiere gerade überlegen, was ist einfacher, ein bisschen aufpickeln oder einfach aufblöckeln. Ah, ich glaube, das lange. He? Sehr schön. Es ist ein Server. Die Hose wird mich nachher noch ein bisschen begleiten, ein bisschen bei mir sein, mein Händchen heben, dass ich nicht Angst habe da in diesen Caves. Ich meine, die sind recht gefürchtig. Ich habe ein bisschen Angst. Oh, jetzt kommt noch ein Kollege. Moment geschwind. Ich habe gerade anhören, wo ich war mit Erzählen. Und man hört sein Pfeifen, so als ob es da irgendein Vögel draussen wäre. Ah, so lustig. Ja. Eben, ja, es ist ja recht gefürchtig da, aber jetzt habe ich auch Angst zum Rausgehen. Ah nein, ist nur Schaf. Ich habe etwas Weisses gesehen. Ja, yeah. Keine Angst. Da habe ich einfach ein paar Setzlinge gesetzt und da habe ich einfach gesehen, ich weiß auch nicht, es hat mir so gefallen. Es hat mir so gefallen da. Ich habe gesagt, da mache ich Anfangsbase. Aber ich weiß auch nicht, man, ich habe mich irgendwie verliebt. Ich wollte eigentlich nur eine kleine Base machen und dann mal weiterziehen. Ich finde es herrlich, wenn jetzt da alles noch ein bisschen schön gemacht wird. Ah, weil Leute, eben, ich habe nicht wieder eine grosse Fantasie, aber ihr wisst ja, wie das bei mir ist. Genau, wenn ich Holz bin holen, weil ich da noch ein Türchen brauche, wenn alle Viecher immer reinlaufen. So. Brauchen wir zwei Türen. Und Sap brauche ich noch. Ah, die Türen, du kannst da warten. Wann ist jetzt? Was? Habe ich es nicht gemacht? So, ist doch wieder. Tipptopp. Nein, eben nicht. Eben nicht. So. Bastardviecher. Ich sag's euch, dass das. Oh nein, falsch verwünscht. Aber das ist etwas, was ich nicht kann ausstehen kann. Die blöden Fragen. Was Fragen? Blöde Tiere. Halt. Jungle Sapling. Brauche ich nicht. Weg. Okay. Apropos Fragen, falls ihr euch fragt, da ist mir nämlich in den Sinn gekommen, was das für ein Texture Pack ist. Ich habe keine Ahnung mehr, aber fragt der Schnurrli 1997, der hat auch so einen Kanal mit dem Kollegen zusammen. Aber der weiss ich gerade nicht, wie er heisst. Ich weiss nicht, ob er anders heisst. Ja, auf jeden Fall von dem habe ich das Texture Pack und ja, vor allem wegen dem. Das ist mir so wichtig. Ja, ich meine, jetzt geht er genau 16, das ist auch gut. Es ist mir so wichtig, dass man da richtig sauber durchschauen kann. Nicht die blöden Kritz vom Default. Sonst ist mir Default total egal. Aber das Glas stört mich verdammt nochmal. Da ist auch mein Bett. Und da habe ich jetzt auch Holz geholt, um mir Kisten zu machen. Und ja. Wieso es da zwei Türen haben, ich weiß auch nicht. Es muss einfach nicht immer nur eine normale Tür sein. Ich weiß auch nicht, dass das. Sorry. Ich weiß auch nicht, sage ich ein bisschen viel gerade. Aber eben, es muss ja nicht immer einfach so eine Tür sein. Wieso nicht einfach mal zwei? Whatever. Oh, crap. Noob. So. Gefällt mir. Eben, Kisten noch machen, aber das brauche ich ein bisschen mehr Holz. So. Und die habe ich gerne auch. Hätte ich gerne da hinten, habe ich sagen. So. Finde ich geil. Es ist mir ein bisschen zu dunkel da in der Ecke. Ich weiss noch nicht, was ich mache, aber ich werde bestimmt was machen. Also die ganze Erde brauche ich nicht, das brauche ich mal nicht. Ich rühre einfach mal alles rein, komm. So. Okay, also Kohle nehme ich sicher mit. Stickies auch, Holz sowieso. Das habe ich gerne bei mir, das habe ich so in allen Teilen, die ich habe. Mhm. Ja, sie muss sich noch bequem machen. Wir hören uns wieder, wenn ich sie instruiert habe und ja, dass wir am Aufnehmen sind und was auch immer. Sie weiss da noch nichts davon. Praktisch und also praktisch typisch für mich. Was brauche ich noch? Das nehmen wir mal noch mit, das würde ich gerne schmelzen. Dann komm, stacken noch. Stacken uns noch so ein Proper Stone. Mir kommt es eher Englisch in den Sinn als Deutsch. Das ist komisch. Ich schaue nur noch englische Videos praktisch, wirklich. Ich kann jetzt nicht aus dem Stegreif einen Deutschen nennen, den ich wirklich zuschaue. Der letzte hat mich geblockt. Das war so lustig. Ich habe einen zugeschaut, gell? Ah, ich sag's nachher, ich sag's nachher. Ich nenne es anders. Nein, warte, ich sag's nachher. Ich habe ihm zugeschaut und dann habe ich gefunden, er hat einem Tag hat er etwa 15 Parts aufgeladen von einem Game. Und dann habe ich einfach mal so gesagt, hey, sorry, es ist ein bisschen mühsam, ich sehe die anderen Abos gar nicht mehr. Und dann hat er nur zurückgeschrieben, Und ich so, ich wollte erklären, weißt du, so. Ja, ey, nein, sorry, es ist nicht böse gemeint gewesen, aber weißt du, es ist ein bisschen mühsam. Weil erstens eben sehe ich die anderen Abonnenten nicht mehr. Zweitens würde ich mich gerne darauf freuen, dass jeden Tag oder alle 2 Tage so ein Part von dir kommt, weil ich schaue dir wirklich gerne zu. Wirklich so, also ich habe gerne zugeschaut, ich habe einen geilen Sicht gefunden, habe das abgeschickt. Sie wurden geblockt. So. Oh wow, wirklich. Ja, ich tue mich da ein bisschen übereifern. Also, wir sehen uns später wieder mit dem Tose. Das Tose-Pokémon oder so. Bis dann. Ja, ich weiss nicht, ich finde es einfach so strange, dass da oben einfach ein Viereck leer ist und es neben dir durchregnet. Du wirst eigentlich gar nicht nass. Mhm. Schau mal rauf, schau mal gerade rauf. Du kannst nicht nass werden. Und es ist so strange, es ist hypnotisierend, es sind so wie Sterne, die auf dich zukommen. So. Wow. Nee. Lass mal aus, ich find's auch lustig. Nein. Oh mal. Was machst Ich mach das Zeugs kaputt. du? Ja? Tose! Achtung, hinter dir zwei Creeper. Achtung, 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 Achtung. Oh, der Ist er Spinne schaut dich auch noch an. Juhu. Aber ich helfe dir gleich nicht. So, da sind wir wieder. Es wird Tag. Normaler Tag in Minecraft. Es regnet noch. Tose ist zusammen mit mir. Er hat da ein bisschen Trouble verursacht gerade. Ein bisschen. Ja, willst du was alle sagen? Hallo? Sag doch einfach Sally. Sally. Ja. Schau, der Creeper schaut auf mich. Ich helfe dir gleich, unbewusst, hast du gesehen? Einfach weil ich da bin, bin ich heroisch. Ja, nein. Ja, nein. Willst du mal ein bisschen erzählen, was wir so geplant haben für unser Let's Play Together? Wir wollen hier alle Bäume abfällen und nachher eine Burg bauen. Ja, eine massive Burg oder eine mittelmäßige Burg? Eine gute Burg. Ja, das sind die richtigen Worte. Tipptopp. Ich habe gedacht, weil es jetzt gerade regnet und weil es ziemlich viele Bäume sind, das haben wir übrigens nicht gemacht, das war so gewesen. Ich habe das noch nie gesehen. Sie hat gesagt, ja, das ist verdammt viele so. Aber ich habe es noch nie gesehen. Vielleicht bin ich auch wieder ein Noob geworden in Minecraft. Ja, eben. Wir holzen da jetzt alles ab. Ich habe gedacht, ich tue ein bisschen Musik einspielen. Und Ja, ein bisschen Timelapse, Fast-Forward-Sequenz machen. Vielleicht tönen wir wie Chipmunks, wenn wir miteinander reden. Das kann man sehr gut vorstellen. Du hast übrigens einen Pfeil schön in der Stirn wie ein Einhorn. Tu mal wie ein Einhorn. Nein. Ah, nicht. Ist ja Das nicht, ist schon auf Gefängnis. Ist ja nicht wunderbar. Ja, das ist so komisch. Ja, eben wegen der Schafe. Ah, ich liebe den Baum. Ja, wir haben rasch müssen Essen holen. Gell? Wir Ja. sind hungrig gewesen. So, wollen wir das Holzhackerle beginnen? Ich würde sagen. Okay, also. Viel Spaß. Ich tue wahrscheinlich Dubstep oder so hin, oder Chillstep oder irgendetwas Cooles. Tuk, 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 tuk. So, also eben, alles, was du jetzt redest, ist Chipmunk und ich denke nicht, dass man es versteht. Vielleicht schon. Ja, keine Ahnung. Ich finde irgendwie die Chipmunk-Stimme mega cool. Ja, aber ich mache es wahrscheinlich schneller, als dass man es versteht. Mal schauen. Es sind halt schon recht viel Holzzeugs. Ah, ich hasse das Birkenbau. Wieso? Birke ist grusig. Ich will es nicht mal anlangen. Wenn wir nachher noch ein bisschen den Grund ausebnen, würde ich sagen. Mhm. Sonst hast du am Schluss eine schiefe Mauer. Mhm. Ja gut, das wäre ja eigentlich auch nicht schlecht, dann wäre es ein bisschen realistischer, weißt du? Ja. Du redest von realistischem Minecraft. Ja, wenn möglich, ja. Jetzt habe ich den Pfad aus den Augen verloren. Ja, nein, das ist cool. Tipptopp. Schöne Schule gehabt heute. Es war langweilig gewesen. Ah, schön. Äpfel, Äpfel. Ich hatte heute Poolturnier gehabt. Kennst du Pool? Nein. Ich habe es vorher auch nicht gekannt, aber es ist so eine Art Boccia. Eigentlich ist es genau das Gleiche. Ich weiss nicht, was der Unterschied ist, außer dass es Metallkugeln sind. Und wahrscheinlich ein bisschen schwerer. Aha. Sally? Hi. Vielleicht haben sie auch einfach einen anderen Namen wollen, damit sie sich cool haben können, viele neue Sportarten gefunden zu haben. Ah, ja. Neben heute Poolturnier mit dem Team, weißt du, so einfach ein Teamtag. Mal etwas anderes als arbeiten, das gibt's ja so. Das ist noch geil. Und, Was? Das gibt's? Mhm, das gibt's. Und wir haben 12 Teams gehabt, und die haben zwischen 2 und 3 Leute gehabt. Also die meisten haben 2 gehabt und 2, 3 haben dann 3 gehabt. Und dann haben wir so gespielt und Rot gegen Rot zuerst, weißt du, 6 rote Gruppen gegen 6 blaue Gruppen. Und dann haben wir so einfach gespielt und so. Und dann sind wir Gruppenerste geworden. Voll geil, ich und eine Arbeitskollegin von der anderen Gruppe, das ist eine recht nette. Und dann haben wir müssen gegen die Ersten von der blauen Gruppe spielen. Und auch das haben wir siegreich gewonnen. Jetzt habe ich Essensgutschein im Wert von 80 Franken gewonnen von meinem Arbeitsplatz. Ist schon noch geil, oder? Es ist Essen. Ja, gratis Essen für 80 Stutz. So, 8 Mittagessen, ich meine. Verstehst du das vielleicht noch nicht, aber wenn du dann wirklich selber schaffst, verstehst du das schon, weil wenn ich jeden Tag würde ein Mittagessen essen für 10 Stutz, rechne das mal aus auf den Monat. Oder? 310 Franken. Mhm. Hui! Hey, zieh dir den mal rein. Komm mal zu mir. Ich habe einen Freund gefunden. Wo? Da. Das ist mein Schätzchen. Oh, schnell, schnell, schnell. Die Blätter gehen weg. Schnell, schnell, schnell. Die Blätter Wo ist gehen du? weg. Da bin ich, da bin ich. Schau doch meinen Namen. Das ist mein Freund. Jetzt geht er Ah. weg. Hey, Freund. Bleib da. Oh nein, jetzt geht's nicht mehr. Oh. Hast du so ins Gesicht bekommen? Ah, herrlich. Ja, wir können weiter. Du bist so das Gescheitste. Ja, ich weiss. Nein, du bist gescheit, du bist reingerannt. Hallo? Du hast gesehen, dass ein Creeper vor mir ist und dann sind gerufen, Achtung, Achtung. In dem Moment stürmst du vor. Ah, ich liebe brennende Zombies. Hoffentlich ist kein Mauer hinter mir. Ah, voll genial. Oh, das Loch. Ja, ich bin's nochmal kurz. Hey, wenn dir das Video gefallen hat und so, ja, dann gib ihm doch einfach ein Like. Oder ja, sag deinen Kollegen, sollen auch mal schauen, wenn es ihm so gefällt und so. Bis zum nächsten Mal. Peace!